Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Heute möchte ich euch was Besonderes vorstellen, nämlich unseren neuen Mitbewohner, Schnarchi. Schnarchi ist an Weihnachten bei uns eingezogen. Und ja, ich dachte, ich mache mal ein Video über dieses Stofftier, Spieltier, Einschlafhilfe von VTech. Ihr seht hier schon, der ist nicht gerade klein, aber er ist richtig schön weich, also super schön zum Anfassen. Er hat einen sehr großen Kopf, ist halt ein Faultier. Und hier vorne seht ihr das hier. Das ist die eine Taste, die man drücken kann. Und hier neben habt ihr noch eine zweite Taste zum Drücken. Ja, wofür ist Schnarchi? Schnarchi ist als Einschlafbegleitung bzw. überhaupt zum Schlafbegleiten gedacht für Kleinkinder von 0 bis 36 Monate. Was macht Schnarchi? Schnarchi hat 3 verschiedene Modi. Er kann entweder Geräusche spielen, teilweise unterlegt mit ein paar Melodien, oder erzählt Geschichten. Wobei er nur 3 Geschichten kennt, irgendwie Schnarchi geht schlafen und sowas. Also, ja. Des Weiteren spielt er halt sehr viele Melodien, ich glaube 45 oder so, also wirklich viele Melodien, auch bekannte, Mozart etc. sind da dabei. Ja, er schnarcht, deswegen auch der Name Schnarchi, oder macht auch Atemgeräusche. Und wenn man hier vorne drauf drückt, dann hört man, das hört sich an wie ein Herzschlag. Also es soll halt gerade kleinen Kindern helfen beim Schlafen, beim Durchschlafen. Wenn ein Kind aufwacht, springt er automatisch an und macht dann wieder Geräusche. Ja, ich würde sagen, wir machen Schnarchi jetzt auch einfach mal an. Ihr habt hier hinten einen Reißverschluss und da, das sieht man jetzt nicht so gut, habt ihr ein paar Tasten. Bei der oberen Taste hier neben könnt ihr einstellen halt aus 30 Minuten Einschlafzeit und 45 Minuten Einschlafzeit. Ich mache ihn jetzt mal an. Zeit zu schlafen. Jetzt mal lauter. So. Zeit zu schlafen. Seht ihr das, wie der Kopf sich bewegt? Und ihr habt vor allem hier, das fungiert auch so ein bisschen als Nachtlicht. Ja. Jetzt habt ihr es gesehen, also der Kopf bewegt sich auch so leicht, also ihr habt auch eine Bewegung drin. Wenn ihr jetzt hier drauf drückt, dann habt ihr gehört, das hört sich an wie ein Herzschlag. Außerdem könnt ihr mit dieser Taste das Nachtlicht an- und ausschalten, beziehungsweise in verschiedene Modi. Also das geht auch so ähnlich wie, ihr seht es jetzt gerade, das geht an und aus. Oder ihr könnt es halt ganz ausmachen oder ganz an. Ja. Wenn ihr wechseln wollt zu Melodien, könnt ihr hier neben drauf drücken. Da. Dann bekommt ihr sofort das nächste Geräusch. Ja, hört ihr auch schon. Also wir haben momentan Geräusche eingestellt. Das ist jetzt Plätschern von Wasser. Das ist jetzt Wind oder sowas. Da habt ihr nur den Herzschlag. Also richtig schöne Geräusche sind da drin. Ich schalte jetzt mal um, denn ihr habt hier neben noch einen Schalter. Der befindet sich auf der anderen Seite. Da könnt ihr halt den zum Beispiel Geschichtenmodus einstellen. Geschichtenzeit. Dann redet er halt. Ich bin so müde. Ich will ins Bett. Und ihr seht hier auch, wie das leuchtet. Ich putze die Zähne. So, jetzt gehen wir mal. Das hier ist der reine Melodienmodus. Und bin schon ganz müde. Da singt er und spielt halt Melodien. Es ist Schlafenszeit. Schlaf gut und träume schön. So, jetzt stelle ich mal wieder auf das, was bei uns eingestellt ist normalerweise. So, Geräusche. Und ich mache jetzt auch wieder leiser. Ihr habt hier hinten
Hier, da seht ihr die eine Taste, da ist die eine und hier neben auf der Seite ist die andere zum lauter und leiser stellen. Machen wir jetzt wieder leise. So. Wie gesagt, das ist Schnarchi. Wir haben festgestellt, gerade wenn unser Kind noch nicht so ganz so müde ist oder sich wach halten will, dann ist Schnarchi nicht geeignet. Weil dann fängt sie an und drückt hier die ganze Zeit drauf rum, weil sie das Licht sieht und spielt dann damit, kuschelt auch. Wenn sie dagegen schon wirklich müde ist und einschlafen möchte, dann nimmt sie ihn auch in den Arm und schläft tatsächlich damit ein. Also, ja, was uns des Weiteren aufgefallen ist bei Schnarchi ist, wir haben ihn dann immer in ihrem Bett liegen gelassen und ja, seitdem schläft sie öfters mal die komplette Nacht durch. Wobei sie hin und wieder aufwacht. Das hört man dann, wenn die Melodie anfängt zu spielen. Ein-, zweimal sagt sie dann auch Mama. Aber sie schläft weiter in ihrem Bett. Ich weiß jetzt nicht, ob das an Schnarchi liegt. Oder an ihrem Nachtlicht, das sie auch neu hat. Aber für mich, also sie hat den auch schon richtig mit rumgeschleppt zu Oma und Opa und so weiter. Also ich finde dieses Tier schön, deswegen stelle ich es euch hier auch vor. Ihr könnt euch ja selbst eine Meinung bilden, ob es für euer Kind was ist oder nicht. Kommt auch immer aufs Kind drauf an. Bei uns ist er inzwischen fester Bestandteil, ja, und Familienmitglied geworden. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ihr noch mehr solche Videos wollt, dann sagt mir das doch in den Kommentaren. Dann stelle ich euch noch ein paar andere Spielzeuge und Sachen vor. Gerade so für das Alter um 1, 2 Jahre. Ja, und ansonsten würde ich mich freuen, wenn wir uns ganz bald wiedersehen. Ich habe ja auch viele andere Videos. Klemmbausteine seht ihr auch da hinten noch, was zu bauen ist. Aber auch Kosmetik und ja, einfach viele verschiedene Dinge. Ich würde mich freuen, wenn wir uns bald wiedersehen. Bis dann, macht's gut. Tschüss.